Entscheidungen gehören zu unserem Leben. Auch wenn es manchmal viel schöner wäre ohne sie. Und dennoch gibt es sie und sie ist immer präsent. Ja oder Nein sagen. Anfangen, viele Dinge zu hinterfragen. Angst haben zu versagen und es deswegen nicht wagen. Doch wage dich, entscheide nicht mit richtig oder falsch, denn das gibt es nicht. Sieh es als mehrere Wege, die du gehen kannst. Es sind Möglichkeiten und alle haben ihr Gutes und ihr Schwieriges. Wir entscheiden so viel in unserem Leben. Die einen Entscheidungen sind so klein und unbedeutend, dass sie sie gar nicht wirklich wahrnehmen. Und dann gibt es so viele schwere Entscheidungen, die wir treffen müssen. Eine schwerer als die andere. Und über die zerbrechen uns dann die Köpfe. Und erst da wird uns klar, wie schwer Entscheiden doch sein kann. Wir fragen immer, ob das jetzt richtig oder falsch war. Ich denke, weder noch. Du gehst jetzt den Weg, für den du dich entschieden hast, und auf diesem Weg wirst du deine Erfahrungen machen. Genauso wie auf den anderen Wegen, die du hättest gehen können. Also schau nach vorne und behalte die Vergangenheit tief in deinem Herzen. Überspiel sie nicht. Setz dich mit ihr auseinander, bis du mit ihr im Reinen bist. Weine, renne, schrei, lass alles hinaus, was in dir steckt. Entfalte dich von der schönen Raupe zum bewundernswerten Schmetterling. Vergrabe nicht den schönen Diamant, der du bist, denn wir alle wollen deine Schönheit bewundern.